Kapitel 7. Wir weten viel mehr von dir, als was du denkst. Rahim wir besonders abnehmen der nächste Feiertag, wat wir bei ihm wären. De andere Männer, Familie en Freund, wat hij aanladen daar, eiten met ons taub en horchten wat wir te sein hadden. En je andere Freund mögen uns sicher, dat wir nicht später gewandelt wird, wenn sie uns hadden den Post wahrgenommen, wenigstens diese Ursache. Dat is bloß wie die Regierung hier schafft, sagten sie. Ne jede Regierung hat ihre Dinge wieder die bestaan. Die Regierung ist sehr aufmerksam, über Utländer, aber je habt ihr nicht zu verstehen, ha je? Unsere Antwort wie immer dasselbe. No, wir haben gleich. Well, alles wird dann ganz fein sein, sagten sie. Ich wünsch, ich kann das in mir auch so dort feilen, aber die Wahrheit wir, dat Typ in mir, feilt ich, dat dit wie ein bisschen anders als gewöhnlich. Und ich wie mehr als bloß ein bisschen Angst. Ich wie auch mal euer in Zentralasien gewesen, und sie steht, den Post wegzunehmen. Dort meint, du wird noch mehr was kommen, als was einer gleichen will. Und du wen hat ich seine Angst, denn wir würden Tränen daran kommen, was dort dann wird geben. Die erste Nacht leg ich im Bar und dachte über noch, was wir hätten unterstützen können, damit wir nu nicht in diese Leer würden sein. Die zweite Nacht fang ich an, über nur zu denken, wo wir würden kein wegrennen von hier. Ich dachte drei, von dann aus wir in das Dorf Türkmen wären. Ahmed hat gesagt, dass wir bloß 20 Minuten gehen, über der Eiwasch, was wir würden in Turkmenistan sein. Du habe ich meinen amerikanischen Pass, in kleinen ich kann dann unseren anderen Pass angeben aus gestohlen. Es wird so leicht sein, über die Grenze heran. Solange wir dann bloß sicher machen, dass wir kommen mal zurückkommen in den Iran, wird alles selber schaffen. Aber deep in mein Hart bin, zweifel ich über seine Gedanken aus das. Gut durch dort durch, was Gott für dich hat. Eine Stimme sagt zu mir, du weißt nicht, was er für dich hat, oder warum. Aber Gott das. Vertrau ihm. Mehrere Stunden muss ich mit diesen Gedanken kämpfen. Was will welcher? Meine Freiheit oder Gott sein Weg zu folgen? Schließlich kam der Gedanke in mir, wo kann ich nach Amerika fahren, die Menschen von Gott vertellen und sein, wo er in Kontrolle wäre, über alles, wenn ich krieg hier nu nicht die Kontrolle lassen für mein Leben. Der Gedanke speckt mich. Wo kann ich andere Menschen sein, sie sollen Gott vertrauen, wenn ich das gleich kann? Bei Tiris Samarias, dann habe ich mir abgemerkt. Und in stille Gebet sehe ich Gott, dass er grater wäre, als alles, was die Welt regieren darf. Sogar grater als die iranische Regierung. Gott ist gerecht. Und wenn ich das nicht korrekt spüren kann und sein kann, wisst ich, dass Gott hat mich hier in Iran angelegt und er wird mich hier auch leiten. Zu der rechten Zeit und auf seinen Weg. Kriegen dann, was wird passieren? Ich nehme mich in mir vor, dass ich wird nicht so als Hiob sein, über Gott zu zweifeln. Ich würde mein ganzes Leben in alles in seine Hand geben und er könnte damit tun, was er will. Wir verleiten gehen bei den Kabos, Tiris Samaris, den 10. Januar. Und Vara schickte Rahim Ahmed mit uns mit. Der Boss hält ab mehreren Städten still, so der hat 16 Stunden, was wir in Teheran ankamen. Zu meiner Erleichterung wird uns noch nicht nach unserem Pass gefragt. Ich kann mir dort nicht ausdenken, was das wird mit sich bringen, wenn ein Offizier da unsere Passports wird wollen sein. Schließlich, mitten in der Nacht, hält der Bus still in Teheran bei der Busstation. Als wir erst von der Bus raufstehen, das war neuer Glenn und mir das Befall, dass wir wären so besorgt gewesen wegen alles, wir hatten nicht mal gedacht an, wo wir würden zur Nacht bleiben. Aber, wo mögt das doch geht? Können wir in ein Motel bleiben, wird wir mal in unseren Post wiesen. Und das hat wir nicht. Und du wen, dreht ich mir Ahmed. Was wir nu können tun. Heute deut bloß mit seinen Schultern ab dem Dull. Sicherlich hat er da auch nicht angedacht. Über dem kriegt seine Tasche durch und sagt in sein Notebook.
Ik wil een vriend op phone, zei hij. En dan ging hij naar een phone wat er bij dem weg weer. Maar nu, wären all die wat er van de bas eraf gestegen, al verschwang, en die drie stonden er allein bij een pool in het licht. Ahmed ging phone, en ik en Glenn vulden ons ernoor, zei ze is wann wir hier wollen gesehen sein. Ich wünsch mir Ahmed wird sich spüren. Schließlich hang er das Phone ab. Alles ist okay, zei hij. Wir können bei ein Freund bleiben. Aber wir müssen uns ein Taxi fangen. En hij kijkt de gossen de lijn. Krijg dan, zag ik in de ark van mijn ogen, wilde een groen uitgetrokkene man krijgen ons op Tuitjeim. Mijn hart rutscht drauf. Dat wie een Iranian soldaat. Wat doe je vreemde hier? Vroeg hij Ahmed. Ahmed erklärt, dat we weer groot aangekomen van Gumbarikabos en leurden een taxi, dat die weer ons kom holen, dat we bij een vriend könnten nachbleiben. Der soldaat steht en dreht sich dann de Glenn in mij. Wees mir geen Pass. Meine vriend hat einen Pass nicht, antwortet Ahmed en hij stoppt zwischen Glenn en mij en den soldaat. Der Pass wir wahrgenommen in Gumbarikabos en deswegen sind wir hier drei in Teheran, bei einem Office aufzuholen. Goed, Samarias. Ich kijkt ganz nervös zu, weil den Soldaten seine Ohren gerade waren en sie abknallten. Dat is jij net gesagt, dat Uitlander Pass nicht bei sich haben. Hij kwam ganz dicht bei mit zijn Finger. En dan weist hij aber noch mit der Loop von seiner Rifle. Dort han, ich moet junt naar mijn supervisor nehmen. En test kicken Glenn en ik ons aan. Onze schlechtsten Träum wäre nu Wahrheit geworden. Laat mij dat vertellen doen, verschalt Ahmed te ons, als wir naar den Soldat hingerangingen. Nicht sei weit auf von der Basstation, wie ein kleines halternes Hüschen, wo der Soldat seine Stelle hat. Du ben bei den Soldat sein Eversta. Ganz viel schmeckt er seine Zigarre. Er hüpft ab seine Feiten ab und mögt schwinde Zigarre uit, als wie nankäm. Der Soldat fängt den Eversten an zu vertellen, dass er hat 2 Uitländer gefangen ohne einen Pass. Beim Vertellen dreht er sich wahr und wahr nach uns und weiß mit seiner Laub. Das geht nicht lang. Dann werden der Soldat neue sich ganz in eine dolle Vertal. Und ich horch zu, wird soll so doll bereit worden, was mit uns soll passieren. Der Soldat, was ein ganz näher Anfänger wäre, meint, dass uns soll im Jail geschmitten worden. Während Ahmed aber erklärt, dass wir Krieg von der Regierung ihren Auftrag gekriegt haben, dass wir uns den Pass hier sollen aufholen. Die werden uns abgegrenzt worden fortgenommen. Der Everste sperrt sich so und fängt total an Dollar unter euren über das alle. Schließlich, ungefähr eine Stunde lauter von Hahn 3 Striden, dreht er sich nach uns und sagt, rüt her uit diese Basstation. Und ich will hier nicht mehr ohne einen Pass sein. Ich spürt ihn, gut. Wir packten unsere Taschen an und rannten den Messkrieg rüt. Wir wollen so weit aufkommen von der kleinen Häuschen als wir können, und du wen drabbeln wir. Was wie eine Kurfang. Alle 3 raubt wir uns den rauf, und Ahmed erklärt den Fahrer, dass uns ein Taxi fehlt, nach einem Freund zu kommen. Der Fahrer war willig, und wir 3 saßen uns hängen besatt durch. Erstmal dann spür ich dort, dass ich nur dieselig war, und flottert ganz. Dat wir all Glock 2 danach, als wir bei Ahmed sein Freund ankam, wat uns dann sehr willig in sein Haus nanleit. Er jäuf uns wat zum Taudagen, in der Wohnstube zum Schlupen, aber bat dann, wie wir all zu sehr abgeweilt, dat wir noch irgendwann ein Bett schlupen würden können. On und auf verschalt wir durch die Nacht. Wir wunderten, wo das Mars mit uns geben wird. Keiner von uns hat eine Idee. Glenn und ich sperrten uns Bett so, wir würden hier in eine Fall nennen gehen. Aber wir können nicht sein, weil wir da rum können. Wir beten da aber. Und wir alle Bett folgten uns so, dass wir würden den südafrikanische Regierungsoffice erst besiegen, ehe wir unseren Post holen. Der nächste Samaris, als wir zu Ahmed verschlagen, dass wir wollen erst nach der
afrikanische Regierungsoffice gaan, dan zag erleichtert uit. We dat in doen zijn, wanneer ik met je taub weer in een taxi metreizen, wat je bij zijn, en van daar wil ik dan naar huis reizen. Ik kan dan naar de basstation, om van daar dan trein naar Gombarikabos te komen, van daar nog. Dat krijg zo fijn, zei ik. We waren al ernst rood fijn door bij de regeringsoffice, eer we onze post afholen. De mensen die bij de regeringsoffice waren je veel beter helpen kan, zei Ahmed. En hij was zo erleichterd. Het kan zijn, dat Ahmed een trein reden weer, zwischen wil hij ons helpen, oder zal hij beschwin zijn zo weit weg te komen van hier als möglich. Dat belevenis wat hij met den soldaat gisteren gemerkt had hem ook rein abgeweilt. Wat nu, had ik er nog niet mal über nagedacht, wat dat voor hem en zijn familie meinen können, wenn wir in Trouble wären. Ja's. Klok 10. Dan bedankt wir uns bij Ahmed zijn vriend, dat hij ons had laten do zo blijven, nam onze taschen en ging ruit naar een taxi, wat Ahmed al besteld had. 20 Minuten later, wie wir bij de Südafrikanische Regierungsoffice. Ahmed halb uns onze taschen ruit en kort dat wir uns verabschieden. Als wir naar de Regierungsoffice ging, merkte ik, dat zag hier niet zo druk uit, als dat vijfmaal wat we hier geweest wären. En meestal wist ik waarom. Vandaar weer een dag, wo de office toe weer. Van Stützje wisten ik gleich nicht, wat we nu würden doen. So würden wir ihn danach gehen, sein unseren Post zu holen, ohne es mit wem zu reden. Wir hatten ein bisschen vertraut und waren uns dann einig, dass keiner von uns beiden wohl mit irgendeinem iranischen Offizier zu tun haben, aber wir hatten Ruth geholt von unserem Regierungsoffice. Glenn erklärt den Werker, was du abpassen dort und was von der Leu wir wären, und er lässt uns ein Phone Call machen nach Michael, ein von der Rutgeber von der Office. Ich horch zu, als Glenn in Afrikanisch mit Michael vertalen dort. Als hij abhangt, zegt hij, Michael is op een weg ons te holen. Glenn zegt, hij woont mal een paar minuten af van deze office, aber dat wordt doch beter laten, wanneer hij ons komt holen in een van de office voort en steht dat we dort eens hier noch würden gehen. Besonders, wir wären die Utländer ohne einen Pass. Glenn hat dat noch mal groß uitgesagt, als ein dunkelbrauner Range Rover besieht uns stillhält. Wir deuten unsere Taschen ab und stehen an. Michael macht sich bekannt und wir fuhren dann längs der Gasramme der Eck nach sein Haus. Ich udend erleichtert ab, als der Poet hier ans Tag klickt. Wir hatten einen gerechten Tag. Wir vertelten Michael alles, was passiert wäre, und weil sie uns den Pass hatten wahrgenommen ab der Grenze. Der nächste Tag, dann wurden gleich in Ekwara Trainer der afrikanische Regierungsoffice geführt. Michael hat sie gemerkt, dass wir John Morris würden treffen, ein von der älteren Office-Männer durch bei der südafrikanische Regierungsoffice. John Morris gab seine Hand und dann wir fort an der Arbeit. Er frug uns, was passiert wäre, von dann, was wir die Grenze wären übergekommen in Iran nennen. Und wir vertelten ihm alles. Sind ihr all bei der Swiss Regierungsoffice gewesen? Frug er. Nee, antwortet ich. Wir dachten so, wir würden hier so erst. Denkst du, das wird nötig sein? No, das wird vielleicht nicht nötig sein, sagt John Morris. Du wird selten kein Trouble sein. Wir wollen all ne Jund abpassen. Ich glaube, ich war sogar ein von unseren Office-Menschen mit Jund mitchecken, wenn die jeden Pass aufholen, dem sie merken, alles was Fan schaffen. Sie können dann übersetzen, wenn sie die Sprache fan können. Ich weiß, die können ein bisschen Farsi reden, aber bis zum sie merken, dass alles von einander verteilt wird. Mir macht ein bisschen besorgt die Leute haben. Wenn John Morris streckt seine Hand aus und lädt ab meinen Arm ab. Das wird kein Trouble sein, dann, sagt er, du brauchst nicht so besorgt sein. Ich probiere noch einmal meine Nazarien aufzuschrauben, als wir 45 Minuten later, Glenn und ich und Nadia, ein von den iranischen Office-Arbeiter, mit uns taub in ein Taxi stehen und nach der Adresse fuhren, wo du auf das kleine Papier gebogen wir, was wir gekriegt hatten ab der Grenze.
De adres wie een groot gebied wat een beetje niemand zag. Als we nemen, zag ik meerdere uitlander wat erom waren en deuten ihre Dinge. Glenn en ik ging ook in een lijn staan en vang aan te spazieren met de twee mannen wat voor ons waren. Die kunnen allebei Engels en ze waren met een bicycle op een reis door dit land. De reis deed Anthony länger als ze gedacht hadden en nu viel ihre visas een beetje aan te lang. Vooral wie een andere man van Noord-Afrika wat een wichtig papiertje had verbesseld van zijn pas en hij moest dat terugstellen, hij kon Terran verloren. Als we zo wieder in de lijn stonden, vertelden mensen über wonen sterren de schmackste Sache in Terran, wo einer moest nachbleiben. Als ik de vertel alles zo anhört, fang ik aan een beetje loodner te zijn. Wanneer de laatste paar dagen ook al een beetje zo was werden dat de nerven uitgeholt werden, dacht ik, vielleicht had ik me ook bloß veel te veel voorgesteld. Hier werden je vele andere, wat uitlander waren, nog trouble met ihre papieren. Waarom würden Glenn en ik ernsthaft wat beleven, als die würden? Alle van deze mensen ihre papierarbeit war draaggesteld en keiner moest terugkomen. So dacht ik, dat ons trouble wordt vielleicht ook leicht te lezen gaan. En ik voelde me al een beetje beter. We waren also bij 20 minuten in de lijn, als een officier met einmal de längste lijn kwam en bekeek zich de mensen ihre papierarbeit. Als hij dan schließlich bij ons kwam, nam hij ons papier en dan zag hij de adres te boven. Je bent op de achtste steer, zei hij, als hij dat papiertje studeren deed. Je moet naar het andere gebied, over gas. Nadia reed nog met je wieder met den officier en dan wenscht wie de Engelse vriend alle paste en ging eruit en steen im taxi aan om dan naar de rechte adres te fahren, wat niet weit af was. Während wir fahren deuten, reed Nadia met ons. Dus een goede mogelijkheid dat die waren met junt wel een onderhouding gaan. Dat is geen trouble. Dat alles best ganz ehrlich antworten en proef nicht nervös te zijn. Vielleicht waren er wel met junt einzeln reden, aber zorg junt ook nicht doorwegen. Alles wat al fijn schaffen. Het nächste gebied had nicht zijn abgebrachtes Gefühl als das erste. Wir kamen een Verstoven aan en ik merkte, dat er keine Uitlander wären. Nadia weiß, wir sollen an Stuhl zaten door op de eine Bank, während zij ging met een van de officiers vertalen. Ik kon alles hören, wat zij vertalen deed. Zij erklärte den Versten, dat ons post weer weggenomen worden op de grens en die werden gekomen om den af te holen. Ein Moment, zei de officier. Ik wil voorts mal no zijn. Nadia bedankt zich en kwam terug bij sie aan Stuhl te zaten. Wir wachten op Stalles. Ungefähr 10 Minuten later kwam de officier terug, sagte Nadia en mij, wir sollen am Hänger rankommen. Hij leidde ons in eine andere Stufe aan, wo in so verbinden wir mit een heel leen en stellen wat erbij pasten. Zat je toe, zei hij als hij de Stufe verloren deed. Een korte moment na dem ging een van de Zieden der op. En twee iranische mannen kwamen aan met ihre noteboeken en Bleistiften. De oudere van hen heeft zich bekend als Herr Akram en hij begrüßt eerst Nadia en dan mij. Nee, Herr Baumann. En hij vangt met mij aan. Koste mij zijn van wat van een nationaliteit du bist. Ik ben Swiss, antwoord ik. Aber ik ben niet in Zwitserland geboren. Ik wacht dat hij mij nu vragen wil als ik een Amerikanische Bürgerrecht had, aber hij deed niet. En daar staat, vroeg hij mij wat ik in Iran gedaan had. En als ik nog mal gepland had terug te komen. En waarom ik krijg nu in Turkmenistan woon daar. Nadat mij einigsten uitgevraagd waren weer, Herr Akram en de andere man stonden op. Dat wordt alles zijn, Herr Baumann. Dankzij voor die tijd, zei hij en hij maakte de voor ons op. Nadia en ik gingen eruit in de andere stoel aan, wo Glenn nog eenmaal naar ons wachten deed. Wie weet het? Vroeg hij. Ik draaide me naar Nadia. Fijn, ik geloof. Mir is goed wat er ben passeren deed. Wat denkst du? Jo, antwoordde ik. Die hadden best een je einfache vrouw.
Wir zaten alle top op een bank, ongeveer 15 minuten. Als Herr Akram en zijn partner waren in de stoel kwam en vroeg Nadia en Glenn, als zij nu würden aankomen in de office, wo ik weer uitgevraagd worden. Ik werd alleen gelaten op de bank. Als ik de wachten daar dat die würden terugkomen, zat ik en keek naar de deur. Tim zijn als er würden een andere uitlander hineinkomen. Er waren aber keine. Ich wundert, wat in dit gebied werkelijk aangaan daar. Noch eine Stunde ging vorbei, en Glenn en Nadia tot met Herr Akram en zijn partner kwam terug. Bitte wacht hier. Wir wollen ihn auch nicht lang halten, Herr Akram sehr. Als die zwei Männer dann in de kleine office waren verschwunden. Wie wird het? Vroeg Herr Glenn, als die Männer weg waren. Ganz fein, antwoordde hij. En hij dreht sich naar Nadia. Die waren häufig, hè? Ich glaube nicht, dass die in meiner Zeit wel mit uns sparen als wie mit die. Nadia duckt. Mir sagt sie, dass wir alle ganz wat gewöhnelt het. En sie kijkt naar ihre Hand eer. Hoffentlich zijn we hier buiten wat klok eind. En dan kan je nog naar de baas wat je wat naar Turkmenistan brengt. Fijn, antwoordde ik. Ik wil niets andere beter gleichen als dat. Een paar minuten later kwam Herr Akram terug en vroeg Nadia als zij weer in zijn office kwam. Glenn en ik wachten, dachten dat zij weer niet meestal terugkomen met onze post in ihrer hand. Als zij dan schließlich terugkwam vanuit de office, wie ihr gezicht ganz blass. Irgendwas ist nicht recht, sagt sie mit einer ganz stille Stimme. Die sagen, die untersuchen irgendwas. Ich weiß nicht, was das ist, die sagen mir das nicht. Aber sie müssen erst mit wieder daneben kijken. Die wollen noch einmal mit jemand eine Unterhaltung haben, aber nu ohne mich. Wo meint das? Vroeg ich, als mein hartje sehr wo sich abspielt. Sollten die irgendeine Idee geben, was die müssen wieder untersuchen? Nadia schert bis den Kopf. Keine Idee, sagt sie. Aber die sagen, dass Klock 3 dann wird wir durch sein. Ich glaube, das wird besser sein, wenn ich terug in mijn regeringsoffice en die du vertelt wat hier aangeht. Ich wil Klock 3 terug sein, je te holen. Aber wat soll wie sein? Vroeg Glenn. Meest meer vereuert, als wat ich am jemals gesehen habe. Wat dann, wenn die uns nicht wollen gehen lassen? Nadia mögt sich schaftig kicken. Der wird wohl aller Fan sein. Aber hielt sich nicht sehr versichert. Die wollen bloß noch einmal mit jeden einzeln eine Unterhaltung haben. Sag bloß die Wahrheit, das schafft die Eier doch ganz fein. Und dann wollen die ihn all gehen lassen. Nadia stand ab und verschwand in die Stube. Als ich sag, weil sie durch die doppelt Glas der ging, rutscht mein Hart rauf. Ich will so gern, dass dit mal alles soll ewig sein. Aber das schien sich so, jeder Stopp mögt uns wieder in das Lachen anrutschen. In paar Minuten later ward ich wieder angeraubt. Dit Moram wird nicht in der Office, wo wir erst gewasst werden, aber boven auf der Trappen ab. Die zwei Männer, wo mit am Tag nicht mitkamen, mögen die Dären ab und wir gingen in eine kleine Stube an, 8 Schau bei 8 Schau, mit einem halterner Dash in der Mitte, in Feuersteuler der Raum. Ein kleines grieses Fenster wird das einzige, wo du Licht hinkam. Und dort wird nicht sehr viel. Ich probiert positiv zu bleiben, aber so eine kleine Stube steht, wie nicht eine Stube, wo einer Jas anladen dort und hofft, die würden sich da willkommen fühlen. Viel mehr, alle Hand distrikt passiert in diese Stuben, so als einer dort in ihren Spy-Movies zu sein kriegt. Meist bald kam Herr Akram wieder durch eine Stube an, und ich hier, wie der klickt, als das Schlottraum dreht. Gott, help me. Wer ich ganz nervös auf Stelles für mich selbst. Herr Akram weiß, ich soll an einzig Dash auf den Still setzen, während er in seinem Partner und die anderen zwei Werker an der anderen Seite wären. Mit einmal dann hüpft Herr Akram ab und fängt an zu brüllen. Woran bist du hier, Herr Baumann? Wir wollen die Wahrheit weiten, dit Moram, schrie er in mein Gesicht an. Ich bin hier, um von Iran zu lernen und das Land zu besein. Stummer ich, als ich nicht mehr weiß, wie ich das alle will mit meinen Gefeilen, so anders als Herr Akram nu wäre. Ha? Herr Akram grunzt
En hij knalde zijn buik voor mij aan. Schreef ren alles op wat du gedaan hast in Iran. Ik wil weten met welke persoon die alles verteld hast, jeder steht wo du gewas bist, jeder huis wo du gebleven bist, lot nichts nicht uit. Hast dich spät sich mir so, ich würd mal ankalken. Das ganz Schwierigste, was passieren kann, passiert gerade nu. En ich wie Angst. Wo soll ich dit nu bloß alle doen? Wo soll mir alles beivallen, wat ich für heb in Iran alles gedaan heb, wenn entweder mir so im Gesicht braucht? Ich schreib für ein paar Minuten, aber Herr Akram sagt so wie das Reinbilden alt. Ohne Warnung schrie er los. Warum wohnst du in Aschgabat? Ich schaffe eine Organisation, wo du det Menschen halten. Und wo ich bloß mit so Buben über, ohne Einzelheiten zu sein. Du kannst besser als dort, Herr Baumann, sagt Herr Akram ganz kalt. Wir weiten ganz korrekt, worum du in Aschgabat wohnst. Nicht bloß dort, wir weiten viel mehr von dir, als was du denkst. Er reicht sich über den Dash und knallt mit seinen Finger ab meine Brust ab. Wo würde es sein, wenn die anfangs mit der Wahrheit reden? Nu wird uns noch jankert zu horchen. Du kannst anfangen mit worum du in Afghanistan bist. Ein Alarm ging in mein Kopf los. Die deuten mehr weiten, als was ich gedacht habe. Ich hatte noch nicht mal gesagt, dass ich in Afghanistan gewohnt habe. Ich uden deub an. Ich wohnte in Afghanistan als einer, was du für das International Aid Team schaffen wird. Ich schaffte als einer, was du in das Hospital helfen dort in Kabul. Als ich fertig war mit dort sein, dann schmeißt Herr Akram sein Bückware vor mich an. Das steht dort die Abschrift, wo die alle wen gewas bist in der Welt. Mein Hart rutscht wieder auf. Der List wird lang sein. Und das wird noch verdächtig sein. Viel mehr verdächtig als mehrere von den Dingen, was ich all gesagt habe. Ich nahm den Bleistift und fang an, Städte abzuschreiben, wo ich in Europa gewesen wäre. Great Britain, the Netherlands, Sweden, Norway, Switzerland. Ich schreibe langsam und hoffe, dass dem würde pulperen Ölen sein, dass ich schreiben darf. Und dann würde ich vielleicht nicht dazu kommen, dass ich muss Israel schreiben. Ich bin mir sicher, dass dann würden die noch mehr Frauen haben. Ich schreibe bei 10. Und dann bald habe ich 20 Städte abgeschrieben. Alle Städte, wo ich bei der Pazifik gewesen wäre. Als ich bei 30 Städte abgeschrieben habe, dann unterbrach Herr Akrami war. So, Herr Baumann, du hast aber viel gereist, für einer, was bloß prüft Menschen zu halten. Willst du nicht sein? Vielleicht wirst du uns nu dann mal sein, von wo dein Geld herkommt. Kickte in die lange Liste, wo ich alle wen gewesen wäre, und dort wären in Deutsch Städte. Wie sieht's der Reisen, was ich einmal gemerkt habe in meine Eltern, hat ich die ganze Welt bereist. Für seine Frau wusste ich, wie bloß eine Antwort, was du würd sein mehr. Und dort wir die Wahrheit. Well, sag ich, die möchten vielleicht überraschen. Aber das Geld, das kommt von verschiedenen Städten. Ich bin ein Christ. Und andere Christen, die das gleichen, was ich tue, die schenken mir dann Geld, zodat ich kann rumreisen und Menschen helfen. Und verneigtet, zufriedenet, Schaftigkeiten kommen über Herr Akram sein Gesicht, als er zu sich selbst so denken muss. Nu hab ich die. So, zu wat von der Kirche gehörst du, Herr Baumann? Wir haben ein Doyle-Tit. Vertel uns alles davon. Meine Kirche, wo ich thuis gehöre, die heißt Calvary Kirche in Los Angeles, Kalifornien. Nu frug Herr Akram wieder. Wie viele Menschen sind da? Was ist der Name von dem Prediger? Wie viel dass du in Bereich 3 schicken, was du alles das? Wie viele Menschen kennt den Prediger in Washington? Und was sind ihre Namen? Na ganz sicher hat ich keine Idee, was ihre Namen alle würden sein, wenn der Prediger verhebt Menschen kennt in Washington. Aber dort sagt dort nirgend Herr Akram. Herr Baumann, sagt Herr Akram einmal hastig war mit einem rauret, abgepufftet Gesicht. Wenn du nicht weißt, uns die Wahrheit sein, wie wollen dann?
Du bist in Amerika geboren. Deine Eltern wohnen in Amerika. Das ist ein Amerikanischer. Und du das lehen, wenn du sagst, du bist ein Swiss. Ich probe mich op te nehmen, so gut als ich kann. Und probe mit einer klaren Antwort zu antworten. Ich bin Swiss. Ich bin nicht durch geboren, aber ich bin immer Swiss gewesen, von dann als ich geboren bin. Ich habe aber auch ein amerikanisches Bürgerrecht. Ich komme aber nicht hier in das Land nennen als ein Amerikaner. Ich komme als ein Swiss, hab mein Swiss Pass. Überdem wird es auch Klock 3. Und ich fange mir an zu sagen, wie lange würden die mich hier noch holen wollen? Das will nicht die einfache Frauen in Antworten, was Nadia mir versprochen hat. Ich kann irgendwas kerken, das in Herr Akram feilen. Das wird ein so, als wenn ihm das direkt euer door ein Christ wäre, und er würde sein dort doel te brengen. Und dat nu noch te bekennen, dat ich ein amerikanisches Bürgerrecht hat, würde ihm noch bloß Dollar merken. So, du bist ein Amerikaner, Herr Baumann. Wo ist dein amerikanischer Pass? Der ist in Turkmenistan, antwortete ich. Warum brauchst du das nicht mit? Frug Herr Akram wieder. Wegen ich bin auch ein Swiss. Ich brauch mein Swiss-Pass. So als du gut weißt, ein amerikanischer Pass ist nicht immer willkommen in dit Seite von der Welt. Einmal bringt das Trouble. Was meinst du mit Trouble? Frug er und holt sein Gesicht, dass es glicks wie mit meint. In Trouble kriegst du Stissa, will ich sagen. Aber in der Stelle sehe ich einmal was gleichen Visa gegeben auf dem amerikanischen Pass. Als ich das gesagt habe, stund Herr Akram war gleich ab, put seine Pfoten an und holt mein Pass zurück. Weißt du, was das ist, Herr Baumann? Und er schmeißt den da oben der Schnapp. Okay, Herr Baumann. Nu ist es genug mit mir hier verspielen. Wir werden noch einmal anfangen. Fang ganz vom Anfang an und lege mir hier noch einmal eine ganze Reihe vor, sodass du die letzten paar Stunden al getan hast.